So, also, wir kommen zu Zilla, Junkie Rapper. Und gerade, weil wir sehr viel zur Zeit von Sponge abchecken, ich lerne gerade Sponge kennen. Wir haben diese ganzen JBB-Runden gerade abgecheckt. Wir sind gerade im King of Kings Finale gegen Fortune und so weiter und so fort. Also, wer das irgendwie verpasst hat, sehr, sehr viele Videos und Online-Reactions auf jede einzelne JBB-Runde im Jahre 2013. Quali, Viertelfinalrunde, Halbfinalrunde und so weiter und so fort. Alles ist online, könnt ihr gerne abchecken. Und aufgrund dessen habe ich mir das jetzt als Anlass mal genommen, um den neuen Song von Zilla abzuchecken. Zilla auch ein Künstler, der auf meinem Kanal noch nicht wirklich präsent war. 2 Minuten 21, ich bin sehr gespannt, ich freue mich drauf. Junkie Rapper, Sponge, Diss 2022. Liken, Support ist kein Mord. Ich bin sehr gespannt, ich freue mich drauf. Produziert ist der ganze Bums von Neo oder Neo, ich denke mal Neo. Ich bin sehr gespannt, 2021, Abfahrt. Okay, darauf wollte ich auch noch eingehen. Inwiefern gab es Meinungsverschiedenheiten in der Vergangenheit zwischen Sponge und Zilla? Weil mir würde tatsächlich nur diese eine Zeile aus ACAB3 einfallen, die auch hier gerade nochmal schön eingeblendet bzw. zitiert worden ist. Oder der Junkie Rapper Zilla für den Kasten Veltins Pilsner. Gab es außer diese Zeile irgendwelche Anspielungen schon mal aus Richtung Sponge gegen Zilla? Oder gab es schon mal irgendwie Spannungen zwischen diesen beiden Künstlern? Das müsst ihr mir mal reinschreiben. Das würde mich sehr interessieren. Sag mir, was ist Rap für dich? Was wäre, wenn es kein Geschäft wäre? Was ist bloß los mit der Rap-Szene? Guck, es fühlt sich an wie eine Zweckehe oder kleine Pechsträhne. Oh, nice. Auch Beat kommt böse rein. Komischer Einstieg ganz kurz. Ich musste mich ganz kurz ein bisschen sortieren, aber er kommt nice rein. Fühlt sich an wie eine Zweckehe. Bloß los mit der Rap-Szene. Guck, es fühlt sich an wie eine Zweckehe. Guck, es fühlt sich an wie eine Zweckehe. Oder kleine Pechsträhne. Oder kleine Pechsträhne. Auch nice, Diggi. Auch nice, ohne Witz. Aber diese Zeile halt, der Junkie-Rapper Zilla, Carsten Veltins Pilsner, hat halt schon ordentlich gepuncht, weil Zilla jahrelang ein Alkoholproblem hatte oder immer noch hat. Ich weiß es gar nicht genau. Ich möchte ihm da auch nicht zu nahe treten. Allerdings hat diese Zeile von Sponge im ACAB3 schon hart gepuncht. Denn jeder will dir was wegnehmen. Das geht an die Labels, die wollen, dass wir singen. Ein paar Hits für die Playlist und die Golden ist drin. Alles für den Hype, alles für den Mainstream. Fake Streams, Fake Rollies und paar Fake Beefs. Okay, ich hab halt gedacht, ich meine, der Song geht jetzt mal nur 2 Minuten 21 zu damaligen Sponge-Disses, die teilweise über 5-6 Minuten ging. Zu dem King of Kings Finale 2014 komme ich noch gegen Gio, da soll das Ding noch ordentlich länger gehen. Aber meiner Meinung nach müsste Zilla, wenn er Sponge jetzt wirklich was sagen möchte, so, er müsste direkt vom Start losballern, so. Den Hype, alles für den Mainstream, Fake Streams, Fake Rollies und paar Fake Beefs. Aber er kommt nice auf den Beat, sehr ruhig, Sample noch gerade runtergepitcht, Zilla kann krass rappen, so. Zilla hat auch einen Song, ich weiß nicht, wie er hieß, er ist in irgendeiner Playlist bei mir auf Spotify, der ist so krass. Zilla hat einen Song, der für mich unglaublich krass ist. Sie wollen Distanz schaffen, Schlamm schlachten, Rapper haben Angst, tun sich Rücken und wollen krampfhaft auf Mann machen. Guck mal, wie er das float, Digi. Den Hype, alles für. Guck mal, den Einstieg auf die neue 1 quasi. Den Mainstream, Fake Streams, Fake Rollies und paar Fake Beefs. Sie wollen Distanz schaffen, Schlamm schlachten, Rapper. Sie wollen Distanz schaffen, Schlamm schlachten. Angst tun sich Rücken und wollen krampfhaft auf Mann machen. Und wollen krampfhaft auf Mann machen, Brudi, das ist nice, Diggi. Das ist nice. Bis sie enden in der Zwangsjacke und dann schaffen. Ich mach das, was ich seh, krank, wenn ich seh. Im ganzen Land Ratten sammelt lieber Pfandflaschen. Anstatt darauf zu vertrauen, dass sie noch größer werdet, so wie beim Heranwachsen. Nice. Schöne, geile Zeile. Warte mal ganz kurz. Pfandflaschen. Anstatt darauf zu vertrauen, dass sie noch größer werdet, so wie beim Heranwachsen. Sammelt lieber Pfandflaschen, anstatt darauf zu vertrauen, dass ihr noch größer werdet, wie beim Heranwachsen. Auch nice Zeile, auch nice, aber mir fehlt halt irgendwie so ein bisschen der Diss an Sponge. Es wird langsam Zeit, Fehler zu erkennen, denn wer geht mit dem Trend, der geht mit dem Trend von Angesicht zu Angesicht. Dafür fehlt manchen eh der Mut, ich hörte, dass mich Sunny disst, was für ein schwammiger Versuch. Okay, ich hörte, dass er sagt schon mal nicht Sponge oder Sponge Boss, er sagt schon mal Sunny. Ich hörte, dass mich Sunny disst, was für ein schwammiger Versuch. Auch nice. Ganz gewiss, ich glaub, dir tut das Rampenlicht nicht gut im Hazard Town Video, Freund der Cannabiskonsum. Ja, mein Weg war ziemlich hart, doch meine Leber nie im Arsch. Also was für Junkie Rapper, du Kollege, ein Imitat, hab schon längst.
Okay. Also was für Junkie-Rapper, du Kollega-Imitat. Das habe ich jetzt auch schon öfter gehört. Wie gesagt, ich lerne gerade Sponge erst kennen. Ich habe auch schon öfter gehört, dass er wirklich viel Parallelen, gerade auch lyrisch und so weiter, zu Kolle hat. Dass Kolle ihn auch irgendwo in den Jahren nach dem JBB quasi exposed hat, irgendwie in einem Video oder sowas. Ey, Sponge ist doch Sunny oder Sunny ist doch Sponge und so weiter und so fort. Ich weiß gar nicht, was da genau war oder wie das damals genau abgelaufen ist. Aber Zilla fängt an auszupacken. Nice, gefällt mir. Nie im Arsch, also was für Junkie-Rapper, du Kollege-Imitat. Hab schon längst dafür bezahlt, heute sind Ängste nicht mehr da. Doch bezahl nicht für meine Shows, weshalb ich sehen, wo ich schlaf. Nice. Oh shit, höchstens in der Mount, wenn ich mal drauf bin. Oh shit. Nicht für meine Shows, weshalb ich sehen, wo ich schlaf. Ich mag sowas, ich weiß nicht, so diese kleine Highlights, dieses oh shit, nice. Oh shit, höchstens in der Mount, wenn ich mal drauf bin. Wenn ich Sunny würde, nennt man das dann ausbringen. Ich seh dein... Nennt man das dann ausfringen, weil, ne? Aber er sagt halt nie Sponge oder Sponge Boss. Er möchte halt auch gerade auf diese ganze Thematik eingehen. Sponge oder Sponge Boss und Sunny und so weiter und so fort. Er sagt immer Sunny und dann, wenn ich Sunny würge, nennt man das dann ausfringen, weil Schwamm und so weiter ausfringen kennt man auf jeden Fall. Nice. In der Mount, wenn ich mal drauf bin. Wenn ich Sunny würge, nennt man das dann ausfringen. Ich seh in deinen Augen weg, ständig dieser Dauerstress. Du bist ein Schwamm, heißt es, wird alles aus dir rausgepresst. Was soll ich sagen? Für die Clans bist du bald da sein. Pack mit dem Teufel in der Fragst deine Freunde. Geile Pause. Ich mag Pausen. Wisst ihr ja inzwischen. Also zumindest die mich länger schauen. Ihr wisst es auf jeden Fall. Hast dein Pakt mit dem Teufel. Hinterfragst deine Freunde. Direkt nice wie. Oh, Digga. Der Song ist böse, ja. Könnte auf jeden Fall ruhig doppelt so lang gehen. Rest, was soll ich sagen? Für die Clans bist du bald da sein. Pakt mit dem Teufel. Hinterfragst deine Freunde. Hör mir zu, wie ich dein Wahnsinn beleuchte. Und bitte leih mir mal deinen Arm für meine Zahnzwischenräume. Nice. Frage ist halt jetzt, lässt sich davon Sponge triggern und antwortet ihm? Ich glaube, die ganze BBM-Community würde es sich auf jeden Fall wünschen, mal wieder so einen 5-6 Minuten Diss-Song von Sponge zu kriegen. In guter alter JBB-Manier so. Wisst ihr, was ich meine? Ich glaube, das würden sich viele Leute hier wünschen. Was glaubt ihr? Schreibt es mir gerne mal rein. Lässt sich davon Sponge triggern und antwortet ihm? Oder denkt er sich, ah, Zilla ist nicht so relevant oder ist nicht mehr so relevant, um da jetzt irgendwie krass was auspacken zu müssen? So, wisst ihr, was ich meine? Alles Spaß, sind wir ehrlich, niemand wünscht sich Krieg. Was für Dimitri, ich nenne dich nur noch Dimitri. Aber hier sagt er auch, alles Spaß, ehrlich, keiner wünscht sich Krieg und so weiter und so fort. Vielleicht ist es einfach nur so ein Ding, hey, das musste mal gesagt sein, dass mich keiner so in einem Song erwähnen kann, keiner mich in so eine Ecke drücken kann von wegen Junkie-Rapper. Er wollte es einfach vielleicht nur mal klarstellen, er möchte aber keinen größeren Krieg, keinen größeren Beef mit Sponge. Fragt sich halt auch, warum, weil ich denke mal, wie wir alle wissen, dass Sponge da, wenn er jetzt wirklich mal auspackt und wenn er mal ins Rollen kommt, dass wirklich Schicht im Schacht ist, auch für einen Zilla wahrscheinlich. Und vielleicht will er einfach nur sagen, hey, das musste so gesagt sein, ich bin kein Junkie-Rapper, ich möchte kein Beef, aber so kannst du auch nicht mit mir reden, so. Der Unterschied ist, dass ich keinen Clan für Schutz anrufe. Der Unterschied ist, ich trage keine gelben Putzhandschuhe. Funny wie Sunny, die Mafia-Filme. Funny wie Sunny. Bin mir sicher, ohne Schutz wärst du schon krasser Millionär. Im Gegensatz zu mir bist du ein Leichtgewicht. Völlig klar, dass je nach die Cartoon-Figur gezeichnet ist. Nice. Boah, Digi, auch schöne Reime, ja. Also der ganze Song ist brutal rund, ich sag euch ehrlich. Für einen Diss, wisst ihr, was ich meine? Der hat wirklich darauf ausgelegt, ist Punches zu bringen und Disses zu bringen. Dafür ist er extrem rund. Keine Hook oder so drin, wirklich nur 2,5 Minuten gespittet quasi. Oder knappe 2,5 Minuten. Keine Hook, nur wirklich gespittet. Schön, also wirklich ein schöner, runder Song. Mit geilen Reimen vor allem, schön verpackt, schön verschachtelt. Gefällt mir. Zu mir bist du ein Leichtgewicht. Völlig klar, dass je nach die Cartoon-Figur gezeichnet ist. Du hast deine Seele längst verkauft und dir nur durch Promo-Beefs deine Karriere aufgebaut. Und dir nur durch Promo-Beefs, guck mal, diese eine kleine Pause wieder. Du hast deine Seele längst verkauft und dir nur durch Promo-Beefs. Und dir nur durch Promo-Beefs ist deine Karriere aufgebaut. Ich hat jeder schon durchschaut, ja, du bist sehr wie ein Clown. Sag mal, wo kann man dich mieten, denn ich seh, du kennst dich aus. Nice. Du wirst ausgedrückt, deine Songs ausgedrückt. Verbale Bomben, dein Kostüm wird mit der Faust geschmückt. Kein böses Blut, Tommy, nein, ich wünsch dir trotzdem Glück. Guck mal, das meine ich halt, kein böses Blut, Homie, nein, ich wünsche dir trotzdem Glück. Er wollte vielleicht einfach nur mit diesem Song sagen, hey, alles cool eigentlich, aber so kannst du über mich nicht reden, so. Das kann ich auf mir nicht sitzen lassen, da muss ich auf jeden Fall zurückschießen. Vielleicht belässt es jetzt Sponge dabei und erwähnt ihn nicht weiter oder disst ihn jetzt aufgrund von Junkie Rapper jetzt nicht nochmal irgendwie. Oder Sponge fühlt sich auf jeden Fall 100% getriggert und packt aus. Diese zwei Möglichkeiten gibt's jetzt. One Love, von Templeton bis Osnabrück.
Okay, das war Junkie Rapper von Zilla. Schreibt mir gerne mal eure Meinung in die Kommentare, was ihr von diesem ganzen Song jetzt gerade haltet. Entweder Sponge hält sich jetzt wirklich zurück und erwähnt ihn nicht mehr, oder er packt jetzt komplett aus, was sich wahrscheinlich auch viele irgendwie wünschen würden. Es knüpft jetzt nicht direkt irgendwie an alte Zeiten an, aber man hat so vielleicht alte Vibes, so Sponge, dieses und so weiter und so fort, gerade die JBB-Zeit, wo wir eh gerade komplett drin sind. Ich bin sehr gespannt, wie es da weitergeht. Schreibt mir gerne eure Meinung zum Song in die Kommentare. Ich wünsche euch einen wunderschönen Mittwochabend. Genießt ihn, pass auf, bleibt gesund.